Du musst unbedingt staubsaugen. Ich krieg heut Besuch. Monatelang net staubgesaugt. Aber grad hab ich zuerst im Radio gehört, La Mer, von und mit Charles Trenet. Vielleicht sagt euch das was. Wahrscheinlich net viel. Mir schon. La Mer, la, la, la Mer, la, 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 la. Der scheiß schwere alte Staubsauger ist gerissen. Ihr fettes Schwein, nutzt er da unten am Boden. Der Dubiose, der geht mir am Arsch. Mach immer alles runter. Staubpartikel für, weiß ich net, Teppichknäuel oder wie der Scheiß heißt. Hin und her schieben und der saugt wieder einen frischen Staubsaugerbeutel reingegeben, was austauscht. Der andere war schon so groß, ja, wie Stier, ja. Aber jetzt ist er leer, der halbe leer. Oh, Staubknäuel, Staubmäuse, sagen die Biffel dazu. Dust Bunnies, die Amis. So, und gehen wir. Ui, alles drauf. Mit dem Leut unten auch, gell? Nein, das ist Arsch, mit dem Fernseher. Jesus, diese verschissene Box ist hintergefallen. Scheiße. Das ist der, wo man über 110 reinkriegt. Ich weiß nicht, ob Sie sehen können, aber das war zuerst das Gold, aha. So, jetzt muss ich dann da, das ist ein Teil des Wohnzimmers, ja. La Mer, la, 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 la. Gib her, gib her, Staub. Was ich nicht glaub, so viel hab ich noch nie gesehen. Nun gehen wir, Gas. Gusch und Saug. Okay, sehr brav. Wo ist er? Nein, rot. Ist er. Staubsauger. Bedeutet dynamisch, impulsiv und immer kampfhungrig und staubdurstig. So wie ich, ich hab schon Huster. Ja, ein Huster. Aber ein Flaschel Bier, aber. Scheiße. Scheiße. Ich glaub, ich krieg wieder. Was ist da? Das riecht auch so Arsch, oder? Von der Verbrenner, das gibt's nicht. Ah, das ist der normale Aroma. Staubsauger, jetzt schon. Muss ich da hinten rein? Weescht du, Teufel, was ich da alles sehe? Das ist mir der Knob. Oh, oh, 10 Cent. 10 Cent Stück, Wahnsinn. Bist du deppert, das ist schon das. Zeig gleich, Leben. Ich will nur 3,90, 4 Euro brauch ich für eine Schachtel John Player Blue-Zigaretten. Jetzt da, weiß ich was. Wenn Sie das Video sehen, was dann, ist eh wurscht. Sau teuer sind die schön. Die Rotz, die verdienen schön, auch die Raucher. Aber deppert sein, ne? Nichts rauchen in Lokale, in öffentliche Einrichtungen sowieso nicht, ne? Du sollst irgendwo nicht einmal daheim, das wahrscheinlich in Zukunft rauchen, so wie sie es jetzt schon in Irland machen oder wo machen. Ja, wahrscheinlich kannst du am Friedhof gehen, eine Grube bauen und da drinnen schütten und die gleich zuschütten. Scheiße, oder was? Warte mal da hinten. Nein, was hat der Besuch im Schlafzimmer zu tun? Und scheißen geht. Da setzt sich da her, wer ist denn das? Oder wer kommt denn da eigentlich? Eins, zwei, der Bill. Gar nichts. Was Warmes mag ich sowieso nicht zum Fressen. Ein paar Brötchen, er sauft ein Bier, der Rudel, die Ilse, die sauft ein Mineralwasser. Muss ich eins kaufen, kannst zwar hier, muss ich gar nicht daheim. Und dann, warte mal, ja, den kommt auch der Markus. Ich glaub, der sauft nur einen Kaffee, weil der Kleinste. Der muss ja die anderen heimführen, genau, nicht, dass der muss ja, genau, die kommen ja von, ist das noch Wien, 22. oder 21. Monat, ja, da drüben, Harrad, die Reise, ja. Das ist ja wurscht, das sind nette Leute, ja. Also, kurz und bündig, zeig ihnen vielleicht mein Computer an, weil den Computer hab ich nämlich im Schlafzimmer drin, da sind die ganzen Drecks, sind die auch ausgeschaltet. Nein, nichts, oder? Jetzt geht's weiter.